Ja, mal actually in den Chat. Ausrufezeichen Sabaton. Ja, eigentlich kann ich daraus auch einen Timer machen, to be honest. Dann Ausrufezeichen Giveaway und Ausrufezeichen Challenges. Der Chat wird ein bisschen von mir zugespammt, sorry. Ausrufezeichen Spicy. Wuch. Und Ausrufezeichen, das war's. Ja. Hallo Thomas, es geht, wie geht's dir? Oh, ich habe den Timer gar nicht in dem anderen Ding gehabt. Fällt mir gerade auf. Oh, sorry. Oh, ich kotze gleich. Oh. Aua. Ugh. Ah. So. Selbst gerade von Arbeit gekommen. Let's go. Ja, mir ging schon mal besser. Ich hab gerade eben gerne gekotzt, Alter. Weil es gibt ja Challenges aktuell. Oh. Hallo Carrots. Also ein Brot machen. Willst du ein paar Jellybeans drauf haben? Ich hab gerade nicht hingeguckt. Ausrufezeichen Challenges, da steht das alles drin. Ich habe extra ein Command dafür gemacht, damit ich es nicht tausendmal sagen muss. Please just read the chat or use the command challenges. Ich will mal kurz abfahren. Bis gleich. Tschüss. Ja, danke. Hab dich lieb. Ola. Och. Junge. Ich habe so Schluck auf wegen diesen scheiß Jellybean. Oh, disgusting. Ich will nicht mehr. Ich kann nicht mehr. What? Ich habe nicht mal darauf gekriegt. Contradiction. Oh ja, übrigens auch ein neues Emote. An alle Subs, Leute. Beziehungsweise an alle, die vielleicht auch noch Sub werden wollen. Wobei, habe ich das noch als Belohnung drin, dass man auch Emote freischalten kann? Leute, keine Ahnung. You can.
Doppel-S, let's go. Let's go, Alter. GG easy. Oh, stopp. Ich wollte jetzt kurz eine Sache ändern. In the Titel. Ich will kotzen.